Frog me, wer du heit zum Singe bi nu fui. Fixier mi auf den Schmerz, so echt is nimmer fui. Die Nodel reißt a Loch, der altbekannte Stich. Ich streich so gern aus und doch entsinn ich mich. Was is aus mir worn, mein alter Freund? Jeder, den ich kenn, geht dahin mit der Zeit. Du kannst alles haben, mein Königreich aus Dreck. Ich enttäusch dich doch, ich tu dir nur weh. Ich trag die Dornerkron, wo ich im Eckerl steh. Gedanken so kaputt und richten kann mer's nicht. Das Gefühl geht langsam weg, weil's mit der Zeit verschwindt. Und du bist anders worn und ich bleib, wer ich bin. Was is aus mir worn, mein alter Freund? Jeder, den ich kenn, geht dahin mit der Zeit. Du kannst alles haben, mein Königreich aus Dreck. Ich enttäusch dich doch, ich tu dir nur weh. Und könnt ich alles nochmal tun, unendlich weit weg, ich tät bei mir bleiben, ich fand ganz gewiss en Weg. Dankeschön fürs Zuhören. Wenn's dir gefallen hat, liken nicht vergessen, abonnieren den Kanal, kommentieren darfst natürlich auch. Und wer mich anderweitig unterstützen will, oben oder unten, Patreon, PayPal, alles möglich. Vielen Dank. Das war Hurt oder in der bayerischen Version Weh von Nine Inch Nails und in der großen Öffentlichkeit bekannt geworden durch die Version von Johnny Cash. Ich kann mich noch sehr gut daran erinnern, wo ich den Song das erste Mal gehört hab. Da bin ich im Auto gesessen mit dem Sänger der damaligen Metalband, in der ich gespielt hab. Und der Fürsti, schöne Grüß. Und das war so ein Sänger, also so ein Sänger, ein Growler, wie man sagt, so einer, der so, ich kann's nicht, so ganz tief und so, ganz wild, eine brutale Bühnensau. Und der hat mich immer mit zur Bandprobe genommen. Und ich hab mir das erste Mal gedacht, ne, wo ich bei dem mitgefahren bin, wo ich ganz frisch eingestiegen bin, so, der hört bestimmt den krassesten Scheiß, der hört bestimmt Sachen, die hab ich noch nie gehört und so weiter. Und in Wirklichkeit hat der aber wahnsinnig viel verschiedene Sachen, Electronic-Zeug und R.E.M. hat er gehört, kann ich mich erinnern. Und irgendwann hat er gesagt: „Hey, kennst du die neue vom Johnny Cash?“ Und ich so: „Johnny Cash? Ring of Fire oder was?“ Und er so: „Nein, nein, hey, die ist Wahnsinn.“ Und dann hat er die Platten rein, ich glaub, die heißt When a Man Comes Around oder so. Das ist auf jeden Fall der erste Song auf der Platten. Und dann haben wir die ganze CD durchgehört irgendwie und ich war fertig mit den Nerven. Ich war total am Arsch. Nicht nur wegen Hurt, sondern wegen alle Songs da drauf und wie das gemacht war und so düster und so schwer. Und ihr wisst ja, depressive Balladenscheiße, genau mein Ding. Und ich weiß genau, ich bin am nächsten Tag bin ich in die Stadt gefahren und hab mir sofort so die CD gekauft. Und ich hab mir im Endeffekt alle diese CDs, so die letzten paar CDs vom Johnny Cash hab ich mir gekauft und war total, total fertig damit. Und ja, vor kurzem ist mir dann eingefallen, so, hey, Alter, den Song hast du überhaupt noch nicht gemacht, überhaupt. Johnny Cash hast du überhaupt noch nicht gemacht. Jetzt wird's Zeit. Und ja, das wird mit Sicherheit nicht der letzte Cash-Song sein, wobei, wie gesagt, das ist ja eigentlich ein Nine Inch Nails-Song. Hört, wer es noch nicht kennt, ich kann's mir nicht vorstellen, aber falls jemand noch nicht kennt, hört euch beide Versionen gerne mal an, die von Nine Inch Nails, die Originalversion von Trent Reznor und die Version von Johnny Cash, sind beide sehr gut, sehr unterschiedlich natürlich, ganz andere Genres, aber beide sehr, sehr wertig und der Text und der Inhalt ist natürlich in beiden Versionen wahnsinnig tief und schwer. Genau, ja. Das war's eigentlich. Sorry, dass ich euch zugelabert hab. Ansonsten danke fürs Zuhören, wie gesagt, und unterstützt mich, wenn ihr das könnt. Und ansonsten bleibt's gesund, bleibt's mutig, alles wird gut.